Also 13. Lagerfeuer und jetzt die Erklärung halt. Gespräch Aufrechterhaltung, das bedeutet also, wenn man einsam irgendwo ist im Schnee, man sieht nichts und so weiter, es gibt einen Film so, das heißt, soweit die Füße tragen oder so. Aber das da, was ich meine, ist so Gesprächsaufrechterhaltung, wenn man auf einmal fliehen irgendwo muss oder irgendwo auf einmal in Not geraten ist und alleine ist. Die Gesprächsaufrechterhaltung ist, wo man dann leise mit sich selbst spricht, also nicht laut, sondern leise, aber dann auf einmal laut mit sich selbst spricht, um zu sagen, hey, das ist ungewohnt, aber das da ist, wir haben jetzt wenig. Also es kann auch sein, dass man zu zweit ist und halt versucht, den Gesprächsstoff, also das Gespräch aufrechtzuerhalten. Und dadurch kommt dann wo man sagt, das ist eine Gesprächsaufrechterhaltung, um die Isolation zu reduzieren. Das bedeutet also so, Eiweiß, Kohlenhydrate, Vitamin C oder das Wissen überhaupt über die Atmung geht nicht verloren, da man versucht, das Gespräch aufrechtzuerhalten. Und daher kommen viele auf die Idee, das Wissen zum Beispiel, Fleisch hat Eiweiß, und sagen zu einem menschlichen Oberschenkelknochen oder nicht Knochen, sondern zum Oberschenkel, das ist eiweißreich. Oder zum Bizep, das ist eiweißreich. Lauter solche Sachen. Deshalb, wenn ein Gespräch, also eine Gesprächsaufrechterhaltung da ist, sollte man darauf achten. Dann geht es darum, um Isolation, um Weiten oder Laufschwierigkeiten, die schon darauf hinweisen, in eine Isolation, also das Gelände, das ein bisschen größer ist, als man dachte. Also, das hier ist 13. Lagerfeuer und das ist 312 Touchdown.